meine lieben Freunde, wir sind wieder da und wir werden dieses Rennen jetzt gewinnen. Genau, mir hammer das Ganze schon mal gemacht. Bissel schief gegangen. Auf alle Fälle befinden wir uns wieder im Sommer noch, beziehungsweise noch immer im Bugatti in der Stadt mit 998er S2-Wagen. Wir werden diese gewinnen. Ich hoffe. Also mich tät interessieren, wer auf die Idee kommt, auf solche Strecken so ein Auto in der Stadt zum Fahren. I don't know. Ich war's nicht. Ja, nicht. Also mir hammer das Ganze grad ein bissel verkackt. Ja, dezent. War's nicht Schnellste sei. Ja. Vielleicht ein bissel was. Also, oh Gott! So, das muss ich nicht mitnehmen. Oh Gott, jetzt nemm ich das auch noch mit. Blutsack! Ich hab endlich einmal die Kurven gekriegt ohne Hausmauer. Oh, leck, oh, leck, oh, leck. Huhuhu, leck mich an der Fuße. Oh, fuck. Oh, Checkpoint verpasst. Alles wird gut. Also bis jetzt bin ich noch Erster. Normalerweise bring ich's ins Ziel. Also mach dir keine Sorgen. Nein! Ich hab's verkackt. Dann sieht man eh ein bissel was. Ja, da sieht man das dann, wie man das Ganze nicht macht. Mir machen es besser. Jetzt in dem Rennen vielleicht schon. Mal schauen. Is halt auch krass, der, oh Gott. Hallo! Gib Gummi! Ja, da geht's ein wenig. Da geht's ein wenig zu. Ja, ich kann nicht. Ich bin geschoben worden von links und rechts. Jetzt weiß ich nicht mehr, wo wir waren. Auf alle Fälle, glaub ich, haben die Server nicht so gut heutzutage. Heiz. Weil ich weiß nicht. Grundsätzlich schlechte Server. Sorry, Microsoft. Echt? Aber ich hab selten Microsoft, aber also muss ich ja sagen, sonst haben wir ja nie so Probleme gehabt. Okay, ja. Vielleicht haben wir zurzeit wieder extrem viele Spieler. Könnte sein, ja. Kann sein, dass es einen leichten Hype gekriegt hat. Durch? Keine Ahnung. Forza hat immer schon einen Hype und hat ihn, glaub ich, auch noch immer. Ja, ist halt auch ein cooles Game. Also ich find das vor allem ja, cool, also ganz ehrlich, von der Entwicklung her, Respekt da. Ja, es ist ja schon ein Ding. Der Content, der immer wöchentlich kommt. Du hast immer neue Aufgaben. Das allein ist Langzeitmotivation, die wo uns zum Beispiel auch gepackt hat. Ja, also Forza ist wöchentlich eigentlich schon fast Muss. Treffpunkt. Ja, eigentlich schon. Also ich glaub, das darf man auch privat fahren, wenn wir's nicht aufnehmen müssen. Definitiv. Also, ich hab eigentlich heut schon Bock gehabt drauf. Ja, ja. Ich war eigentlich gestern schon so. Gestern schon gedacht, ah, morgen wieder Forza mit Manu, oh ja. Ja. Das war schon wieder interessant. Definitiv, ja. Ah, das war's schon. Ups. Ja, Dritter ist okay. Ja, ist okay. Zweiter wär besser gewesen oder Erster, ne? Erster. Aber man kann ja nicht alles haben. Muss aber ganz ehrlich sagen, mich hat, wo mir grad so einfällt, mich hat noch nie ein Rennspiel so gehookt wie Forza. Das stimmt. Need for Speed war immer geil. Ich war immer der Need for Speed Spieler. Aber irgendwie Forza hat, mit Forza 4 haben sie einfach den Vogel abgeschossen. Das ist einfach geil. Ja, ich muss sagen, eigentlich, es stimmt schon, Need for Speed war immer Rennspiel, wenn's geheißen hat, Need for Speed. Need for Speed da und hier und jenes. Und ich muss sagen, aber wie viel Marken das schon alloa mittlerweile in Need for Speed angängen, wo ich mir dann denk, das kannst net bringen. Ja. Es ist ja auch das so viel Autos nimmer so, wie es mal war. Wobei ich sagen muss, das letzte war okay. Es war nicht meisterhaft, aber es war in Ordnung. Ja. Sie gängen wieder in die richtige Richtung, aber Forza ist eigentlich, hat mich dort schon Sorry. mit dem Dreier gehabt. Das hab ich mir selber nicht gekauft. Das hab ich nur geschaut. Und dann mit dem Vierer, das hab ich mir eine Zeit lang angeschaut und dann hab ich mir gesagt, so, ich mag das Spiel haben. Und ich bereu's bis heut nicht. Ich hab mir's erscht gekauft, wie wir miteinander damit angefangen haben, dann zu spielen. Ja. Vor einem Jahr oder so. Aber selbst auf das hin ist das Spiel noch immer, das ist brachial. Wie alt ist jetzt das Spiel? 2 Jahre, 3 Jahre? 2 oder 3 Jahre, ich kann's jetzt nicht genau sagen, ich hab einen Checkpoint verpasst. Schlecht. Ja, mein Gott. Das erste Event haben wir gewonnen, also wir können uns auch einen Patzer leisten. Ja. Schaust du mal, was du schaffst. Vielleicht bin ich Erster. Ja, schauen wir mal. Okay. Wenn ich es weiterhin so mache, bin ich nicht Erster. Aber Forza ist halt schon, allein durch die Saisonwechsel find ich einfach Hammer. Du hast jede Woche Sommer, Winter, Frühling, Herbst. Ja. Einmal im Monat alles durch. Ja, eigentlich schon. Was auch für uns Content Creator einfacher macht, dass man sagt, okay, man macht das und das und das jetzt. Ja. Weil es einfach schon vorgegeben ist, dass was kommt. Das macht's einfacher, das auch einzuteilen. Weil wenn du jetzt sagst, ich fahr jetzt Need for Speed, ja, was machst du denn dann? Na, ich fahr das und das Rennen. Wow. Ja, aber irgendwann ist Ende. Und bei Forza musst du sagen, du weißt, du hast wöchentlich deine zwei Videos, die du bringen kannst. Ja, ja. Du kannst sogar noch mehr machen, wenn wir die Online-Events machen daten, die wo ich absolut hasse. Es gibt nichts Schlimmeres wie die Online-Events. Ich weiß schon, manche machen alles zu 100 %, ich nicht. Ich mach dann meistens so 50 %, ich mach die Gefahrenschilder vielleicht noch, wenn's einfach geht und ich den Checkpoint nicht verpassen muss. Ah! Fuchst? Ja. Ist gut. Aber mehr wie die PR-Stunts mach ich dann auch nimmer. Ja, also ich hab gehört, du wirst Erster. Ja, sowieso. Okay. Easy. Weil ich wir gnadenlos Letzter. Ich wir gnadenlos Dritter oder so. Vierter. Wow. Ist egal, das holen wir im Letzten raus. Ja, müssen wir. Müssen wir. Können wir nicht raus. Naja. Vielleicht sollte man. Also das macht das Spiel eigentlich grundsätzlich sehr interessant. Ja, eigentlich schon. Und es ist ja auch ein bisschen teilweise zum Labern da. Ja. Ihr seht es ja, wir labern nur Scheiße. Also, nee, nur die Projekte schon. Aber voll. Voll Blödsinn. In die Projekte schon. Wie zum Beispiel die anderen kann man das jetzt nicht so machen. So. Windfarm. Weiter, immer weiter. Moorhuhn Windfarm. Kennst du das Spiel noch? Moorhuhn? Ja. Ja. Das war. Das heißt auch Moorhead Windfarm. Es war ein Klassiker. Moorhuhn war echt cool. Wenn du dann so das erste Mal am Papa seinen Computer derft hast. Ja. Und dann hast du die Moorhühner angeschossen. Das war schon nice. Du hast nicht gewusst, um was das geht oder was du tust. Du hast einfach die Moorhühner angeschossen. Genau. Das war scheißegal. Hauptsache Punkte machen, wie, hat man nicht gewusst, einfach irgendwie. Oh fuck. Oh, boah, er schießt ihm da durch. Leck mir am Arsch. Hilft doch nicht. Ah, leck mich an der Fuß. Nein. So, ich muss mich ein wenig konzentrieren. Ja, ein bisschen vielleicht. Aber das Rennen müssen wir machen, weil sonst können wir's nochmal beginnen von vorn und das möchte ich jetzt nicht unbedingt. Wow! Ich geb dir einen Tipp, komm nicht aufs Gras. Nicht aufs Gras? Nein, der ist im Moment ausgebrochen. Oh, war das knapp. Hui, hui, hui. Entschuldigung. Entschuldigung. Hast du den noch? Ja. Oh, das war aber knapp. Also das war jetzt oberste Rille. Oh, das war aber jetzt auch knapp. Oh, eine Banden. Also man kann das Auto schon schnell bewegen. Muss ich ihm schon lassen. Ja. Aber es ist wieder saugefährlich. Aber den mag ich holen. Den Rennsieg. Den will er haben. Und den mag ich. Mir ist das scheiße, Hauptsache der Grand Prix ist vorbei. Na, ich find's eigentlich, ich mag sowas. So mal schnell, mal langsam. Ja, das schon. Aber mich nervt es dann, wenn KI in einem Moment so ist, dass uns fast langweilig wird und im anderen Moment total überpowered. Huh! Easy win! Fünfter. Fünfter ist okay. Vierter. Fünfter war. Vierter. Fünfter steht bei mir. Bei mir steht Vierter. LOL. Sommer in der ersten Reihe. Gewinne alle Sommermeisterschaften eines Sommers. Wow. Gewinne alle, also Saisonmeisterschaften, nicht Sommermeisterschaften. Haha, wer lesen kann, ist kein Vorteil. Ja, lesen ist nicht immer unsere Stärke. Ich hatte in Deutsch immer eine 3 oder eine 2. Ein Bugatti Chiron. Ja, super. Hab ich. Find ich gut, hab mir erst gekauft für 1,2 Millionen Credit Coins, Teile, Geräte, du. Ich hab mir erst gekauft für, weiß ich nicht wie viel. Wahrscheinlich auch 1 Komma irgendwas Millionen. Jesus Marita. Oh, jetzt kannst du eigentlich den anderen wieder verkaufen. Kriegst deine 1,6 Millionen vielleicht wieder zurück. Vielleicht auch nur ein bissel weniger, aber ist ja egal. Ah, 1,3 waren's ungefähr. Ist egal. TÜV, TÜV, TÜV. Oh Gott. Ui. Quad, Quad-Gerät Offroad. Wum, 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 wum. Brumm, brumm, brumm. Du weißt aber schon, dass sich das verflucht nach 80er Audi anhört. Noch fünf Zylinder. Ja, 80er, 90er. Und beide haben Fünfzylinder gehabt, oder? Ja. Ja, ganz blöd bin ich auch noch nicht, Alter. Nein, ist er nicht. Was? Ja. Geld verloren. Ja, Geld verloren. Money! Wir haben Geld verloren. Schweißausbruch, was? Oh Gott, oh Gott. Ah, haben wir wieder eingefangen. Ja, tschüssi. Tschüssikowski, Baby Doll. Bremst dich. Wo müssen wir hin? Baum! Baum? Ja, Baum. Mitgenommen. Mein. A Baumi. Du schaffst es! Schau mal, dass ich das gewinn. Keine Ahnung. Ja, aber zweiter Platz. 3 Hundertstel. Boah, war das knapp. Keine Ahnung. Können wir uns nur blamieren mit unseren Bezeichnungen. Lass mal das. Blamiert, mein ich, haben wir uns heut schon genug. Meinst? Ah, drei. Oder bissel. Hallo. Keiner. Wir haben ja jedes Event, was wir heut gefahren haben, zweimal machen müssen, weil wir's verkackt haben. Echt? Na, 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 na. Einmal waren selber schuld. Na, ja, ja, okay. Na, waren wir selber schuld. Okay. Okay. Ja? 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 War ja gut. War ja gut, hab ich gesagt. War ja gut, das hab ich ja gesagt. Ja, ist so eh klar. So, Abfahrt jetzt. Meine Freundin kommt gleich heim. Das ist ihr Problem, nicht deins. Los um, Zeit für Kochen jetzt. Okay, Leute, das wird ein Kinderspiel. Verpasst nur nicht. Bin mir gar nicht sicher, was es heute überhaupt noch gibt. Oh, keine Ahnung. Mal schauen. Ja, noch Mozzarella im Kühlschrank, der gehört eigentlich weg. Viele, viele bunte Smarties. Na, viele, viele bunte Mozzarella. Okay. Haben wir gerade Geld verloren? Ja, wir haben Geld verloren. Schau mal, was ist. Glaub's auf. Nee. Wir kommen jetzt zum Steinbruch. Wuhu! Rein in die Olga! Oh Gott, oh Gott. Ruhig, Brauner. Ich hab Angst, ich hab Angst. Oh, alles geht gut. Was? Und dass ich da einfahr. Ach so. Hey, Blau, ab durch den Tunnel. Oh, nö. Oh Gott. Bitte nicht. Ich möchte das nicht. Oh nee. Ich hab's befürchtet. Hat aber alles hingehut. Ja, läuft. Mir hat grad lila angezeigt. Aber wie? Wo bist denn du? Der Motorradfahrer hat mich gegen das Ding geschickt. Lol. Easy win. Der Motorradfahrer hat mich grad voll gegen den Baum geschickt. Ich hab's gesehen, dass du auf einmal weg warst. Krascher Dude, Alter. Krascher Dude. Naja, geschafft is geschafft. Scheiß drauf. Immerhin haben wir Hähner haben wir auch und eine Handvoll Kühe haben wir daheim. Und vielleicht eine Sauna im Stall. Ah, Super Wheel Spin. Wupp, wupp. Wupp, wupp. Kriegt man den jede Woche? Keine Ahnung. Okay, nice. Ich weiß nicht, warum's den gibt. Kann auch durch Level Up. Spieler, wir wissen das alles. Ah, ich krieg auch einen. Super Wheel Spin 16 bei mir. Oh, ich hab bei der Glückssträhne 300.000. Ein Lola T70. 300.000. Schon interessant. Parodi. Du bist ja nicht ganz knusper. Du bist nicht ganz knusper, verstehst? Das stimmt. So. Kinder. Gut. Ja, das war's. Was soll's gewesen sein? Das war wieder eine Woche Forts. Ah, oh Gott. Forts? Schneiden wir raus. Tschüssi.